Heute machen wir weiter mit den Fragetypen. Heute ist unser Thema Ja-Nein-Fragen. Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Sali und ich freue mich, dich beim Deutschlernen zu unterstützen. Heute lernen wir die Ja-Nein-Fragen, die direkten Ja-Nein-Fragen. Im vorigen Video hatten wir die W-Fragen kennengelernt. Den Link dafür findest du hier. Heute machen wir, wie gesagt, die Ja-Nein-Fragen und wie immer, ohne viel bla bla bla, volle Konzentration gehen wir an die Tafel. Direkte Ja-Nein-Fragen. Herzlich willkommen an der Tafel. Wir starten wie immer. So, jetzt habe ich wieder hier für dich das Schema Fragetypen. Wir haben direkte Fragen, indirekte Fragen. Wichtig, du solltest das bitte so kategorisieren. Im vorigen Video hatten wir die direkten W-Fragen gelernt. Heute lernen wir die direkte Ja-Nein-Fragen. Also, das werden wir in diesem Video lernen. Indirekte Fragen interessieren uns momentan nicht, das lernen wir später. An der Tafel hast du gesehen, dass wir direkte Fragen und indirekte Fragen differenzieren. Das erleichtert uns die Arbeit und später werden wir dann auch die Kategorie indirekte Fragen lernen. Machen wir weiter. So, wir haben hier jetzt wieder eine Satzstruktur in Präsens. Das haben wir im Video Satzstruktur in Präsens gelernt. Und da hatten wir diese Formel. Also Position 1 war unser PP. Position 2 Verb, ganz wichtig. 3 die Zeit, 4 Ort, 5 Objekt. Aber hier ist es wichtig, dass du siehst, dass wir hier einen Punkt haben. Aber ich möchte jetzt eine Ja-Nein-Frage. Wie mache ich das? Ganz einfach. Wir tauschen die Position 2 mit Position 1. Genau. Und dann haben wir schon eine Frage. Perfekt. So, dann schreiben wir das mal gleich. Erste Position ist dann mein Verb. Zweite Position ist dann mein PP, dann die Zeit, dann Ort und dann Objekt. Und wie du siehst, habe ich dann schon eine Ja-Nein-Frage. Verb Position 1 und PP 2. Genau. Machen wir gleich ein paar Beispiele, dann wirst du es auch besser verstehen. So, hier habe ich jetzt mal einen Satz mit einem Punkt. Ich möchte diesen Satz aber umstellen auf eine Ja-Nein-Frage. Wie mache ich das? Mein Verb, zweite Position und PP tauschen. Schreiben wir das. Kommst du morgen ins Büro? Ja, und dann haben wir schon eine Ja-Nein-Frage. Und die Antwort, es gibt dann zwei verschiedene Antwortmöglichkeiten mit Ja, ich komme oder Nein, ich komme nicht. Ja, das war's auch schon. So, anhand von Beispielen hast du sicherlich gesehen, dass Ja-Nein-Fragen sehr einfach sind. Was machen wir? Wir nehmen unsere zweite Position, also unser Verb, und tauschen es mit unserem PP. Und dann haben wir schon eine ganz große Ja-Nein-Frage. So einfach ist das. Machen wir mit ein paar Beispielen weiter. Jetzt haben wir wieder hier einen Satz mit einem Punkt. Aber ich möchte eine Frage, eine Ja-Nein-Frage. Wie mache ich das? Ganz einfach. Mein Verb und mein PP tauschen. Schreiben wir das. Lernt er in der Schule Deutsch? Und Frage. Perfekt. Wie du siehst,
habe ich jetzt hier eine Ja-Nein-Frage geschrieben. Mein Verb, erste Position. Ja, und die Antwortmöglichkeiten, ich kann schreiben Ja, er lernt oder Nein, er lernt nicht. Punkt. So einfach. Machen wir weiter. Wieder ein Satz. Wie du siehst, wir spielen am Wochenende Fußball. Punkt. Ich möchte aber eine Frage. Und dann machen wir die zweite Position, also mein Verb und PP. Wir tauschen das ganz einfach. Schreiben wir das auch. Spielen wir am Wochenende Fußball? Und dann meine Frage. Jetzt gehen wir an die Hausaufgaben. So, jetzt sind wir schon auch bei den Hausaufgaben. Wie immer habe ich für dich Hausaufgaben vorbereitet. Hier kannst du das Video stoppen und die Hausaufgaben machen. Dieses Thema Ja-Nein-Fragen ist einfach. Wir tauschen Position 2 mit Position 1. Nicht vergessen bitte. Du kannst gerne deine Hausaufgaben machen und die Antworten unten in die Kommentare schreiben. Falls du Ja-Nein-Fragen oder W-Fragen haben solltest, kannst du sie gerne auch unten in die Kommentare schreiben. Ich sage wie immer viel Praxis, Praxis, Praxis und danke und tschüss. Tu es für dich und beginne noch heute damit, Deutsch zu lernen. Herzlich willkommen bei berufsdeutsch.de. So, das war's auch schon mit dem Video. Im nächsten Video lernen wir dann die bestimmten und unbestimmten Artikel. Ganz wichtig, wir werden langsam und langsam den Motor der deutschen Grammatik kennenlernen. Hier findest du den Link dafür.